Herzlich willkommen, liebe Zuschauerinnen und Zuschauer, in unserem Format Naturmedizin. Ich habe heute ein ganz besonderes Leckerli. Ein berühmter Schweizer ist heute bei mir und er hat unglaublich vieles erreicht in seinem Leben und ich bin so gespannt, was er uns alles zu erzählen hat. Er ist ein Experte im Bereich des Bewegungsapparates. Also wir reden hier über alle unsere Gelenke, über das richtige Bewegen, über das richtige Sitzen und. Ich bin mal gespannt, was er alles aus seinem Leben erzählen kann. Sie kennen ihn ganz bestimmt, nicht vielleicht direkt mit dem Namen, aber das, was er macht und was er in die Welt hinausgetragen hat, das kennen wir alle. Und deshalb ist es mir eine große Ehre und Freude, den Karl Müller heute im Studio zu haben. Herzlich willkommen, lieber Karl. Danke, Alexander, für die Einladung. Freut mich sehr zu sein. Großartig. Echt eine Ehre, echt großartig, dass du da bist. Aber was mich so brennend interessiert, wir reden ja, du bist Bewegungswissenschaftler und du hast ein Lösungssystem gefunden für viele Menschen, die Probleme haben mit Haltungsproblemen, mit Knieschmerzen. Und das Ergebnis ist immer über die Schuhe. So, kommst du aus einer Schuhdynastie? Wie hast du dich mit Schuhen auseinandergesetzt? Wie ist das überhaupt entstanden? Also aus einer Schuhdynastie komme ich, ja, aber nicht für Menschen, sondern für Pferde. Meine Vorfahren seit 1500 Ungrad waren alle Hufschmiede. Ach, okay, jetzt machst du die Hufe für die Menschen. Genau. Super. Mhm. Aber wie hast du jetzt das eigentlich gelernt, das, was du da machst? Wie bist du auf diese Wissenschaft gekommen? Wie hast du dich damit auseinandergesetzt? Also ich habe Maschinenbauingenieur studiert an der ETH. Mhm. Und da habe ich natürlich die Mechanik kennengelernt und die Biomechanik, also die Mechanik, wie sich der Mensch bewegt. Das ist natürlich viel, viel komplexer, auch dementsprechend viel interessanter. Aber dazu bin ich eigentlich erst im 46. Altersjahr gekommen. In diese Thematik rein, wie kann ich ein Schuhwerk so verändern, dass die Gelenke geschont werden? Ja, ich bin überhaupt ans Thema Schuhe für Menschen erst im 46. Altersjahr gekommen. Ich habe einen ganz anderen Weg eingeschlagen. Nach dem Studium in Zürich wurde ich eingeladen vom Staat Korea. Ich bin 1976 das erste Mal, da war ich 24 Jahre alt, nach Korea ausgewandert und nach dem Studium 1979, da habe ich dann ein Staatsstipendium bekommen und die Koreaner haben ja da ihr Land aufgebaut, es war noch Textilindustrie, das ganze Land, Textil und Schuhe haben sie hergestellt, damit hatte ich aber nichts am Hut. Korea wollte das Land entwickeln. Heute ist ja Korea eine der stärksten Wirtschaftsnationen der Welt. Man kennt zum Beispiel Samsung, man kennt Hyundai, also es hat eine riesig große Autoindustrie und Elektronikindustrie. Aber da hat man junge Ingenieure gesucht, um das Land zu entwickeln. Und darum habe ich dann in Korea zuerst Koreanisch und Chinesisch studiert und bin dann über riesige Umwege auf das Thema Schuhe oder Biomechanik, Bewegungswissenschaften gekommen. Aber auch schon in Korea hast du dich da mit Schuhen beschäftigt, mit dem Bewegungsapparat Mensch? Nein, das war nicht so. Korea war 1980, also ein Jahr nachdem ich dort angekommen bin, ist ein Bürgerkrieg ausgebrochen. Man hat aus den Helikoptern in die demonstrierenden Massen hineingeschossen, hat Tausende von Toten gegeben. Dann wurden die Schulen geschlossen. Ich habe nicht mehr gewusst, was weitermachen. Ich habe mich dann in Korea selbstständig gemacht. Ich habe Hotel, Nahrungsmittel in Korea importiert. Zum Beispiel war ich der Generalvertreter für Hero. Ich habe Schweizer Käse. Einfach alles, was man in Hotels braucht, habe ich importiert, habe dann später eigene Restaurants gehabt. Ich war 12 Jahre am Stück, habe ich in Korea gelebt, dort auch meine Frau kennengelernt und ja, hatte nichts mit Schuhen oder nichts mit Biomechanik zu tun. Ich möchte jetzt gerne mal an dieser Stelle das Bild noch einblenden, liebe Regie. Wir sehen hier ja
den Bewegungsapparat Mensch, die Füße, in jeder Situation, beim Hüpfen, beim Gehen, beim Laufen, beim Stehen. Die Frage ist, wie hast du jetzt hier daraus, aus diesen Erkenntnissen heraus, wieso hast du dich damit beschäftigt? Also das ist mal die erste Frage. Was hat dich angetrieben? Ja, jetzt machst du natürlich einen Riesensprung vom 26. Lebensjahr ins 46. sogar. Ich hatte selber große Probleme. Ich habe mal Fußball gespielt, also nur 2. Liga. Schweiz 2. Liga ist ja, das ist Amateur-Fußball pur. Aber ich habe die gleichen Probleme gehabt wie die Profis, Achillessehnenprobleme, Knieprobleme, Rückenschmerzen und so weiter. Und wir haben inmitten von Reisfeldern gelebt, in Korea mit unserer Familie. Und ich habe gemerkt, immer wenn ich in den Reisfeldern gehe, vor allem dann, wenn der Reis geerntet ist, dort wo der Reis wächst ja im lehmigen Untergrund, weil der Reis wächst im Wasser und das ist so lehmig, und wenn der Reis geerntet ist, das ist wunderbar angenehm, so weich, federelastisch. Ach, jetzt. Und dann habe ich gemerkt, alle meine Probleme lösen sich in Minutentakt, lösen sich diese großen Schmerzen auf. Aha. Und Entschuldigung, mach nur weiter. Und das hat mir dann den Link viel später gegeben. Aha. Oder hat mich dann später auf das Thema Schuhe gebracht, aus Eigeninteresse, wo wir dann zurückgekommen sind aus Korea in die Schweiz als Selbstversorger. Dann habe ich wieder meine Probleme gehabt. Dann habe ich mich zurück in die Reisfelder gewünscht, geistig gebeamt in die Reisfelder, und habe mir überlegt, was könnte man machen, um das Reisfeld in unseren Alltag reinzuholen. Und da hast du ja eine schöne Präsentation, die jetzt laufen sollte. Genau. Das war der falsche Knopf. Gehen wir nochmals zurück. Das jetzt verstehe ich. Du hast also das Reisfeldprinzip in einen Schuh gepackt. Ich wollte das Gefühl und die Wirkungsweise des Reisfeldes auf unsere flachen, harten Alltagsböden zurückholen. Genau. Okay. Man sieht zwischen dem Fuß und dem harten Boden ist so elastisch federndes Material drin, und dieses elastisch federnde Material macht wie einen Puffer zwischen unseren harten, flachen Alltagsböden, und das verändert natürlich völlig die Bewegung der Füße. Man kann sich, wenn man sich da hineindenkt, vorstellen, dass das sehr, sehr angenehm ist. Und das hat mir wirklich, das habe ich natürlich dann nur zu Hause so gemacht, und das hat mir dann wirklich die Schmerzen genommen. Also Knie, Hüften, das entspannt auch den Rücken, und man sieht, dass die Füße sich völlig anders bewegen. Die Füße werden mit jedem Schritt dann auf die Beweglichkeit trainiert. Und da kommen wir dann später vielleicht noch zu sprechen, warum die Beweglichkeit der Füße so wichtig ist, vielleicht in einer anderen Sendung. Die Beweglichkeit, die Kraft und die Balancierfähigkeit wird bei jedem einzelnen Schritt im Alltag so automatisch trainiert, ohne Übungen und ohne Zeitaufwand. Und es nimmt die Schmerzen. Also wir haben uns ja auch auf den heutigen Tag auch noch mit anderen Sendungen vorbereitet, wo ja auch eines davon ist, diese unsinnigen Operationen immer gleich durchzuführen. Und ich habe zahlreiche Bilder gesehen von Menschen, die einfach nur über dieses Gehverhalten plötzlich gerade gelaufen sind, schmerzfrei waren und eigentlich keine Operation machen mussten. Und ich meine, das alleine ist ja ein unglaublicher medizinischer Verdienst, den du eigentlich haben müsstest oder bekommen haben müsstest, weil etabliert hat sich der Schuh, wenn ich das auch kenne, aber die Mediziner verschreiben das nicht gegen Rezept. Ja. Und so weit müsste es ja eigentlich kommen. Da ist natürlich noch Politik dazwischen, und mit Politik befasse ich mich nicht. Und ich denke,
an die Kunden, an unsere Kundinnen und Kunden, und das dürfen mittlerweile über 2 Millionen sein, in der Schweiz alleine. Ich hatte ja früher mal noch ein anderes Schulprinzip, das sind einige 100 Millionen, die dieses Prinzip getragen haben. Das ist vielleicht auch ein Interessenskonflikt zwischen der Medizin und dem, was wir machen. Es ist sehr einfach und ja, ich habe schon den Eindruck, dass die Orthopädie, die operierende Orthopädie halt noch andere Motivationen hat. Das sind 20 Milliarden, die ausgegeben werden jetzt muss ich aufpassen, doch, es sind 20 Milliarden für Fuß-, Knie-, Hüft- und Rückenoperationen im Jahr in der Schweiz. Das ist etwa 20%, ist der größte Bereich, mehr als Krebs. Da wäre unser Prinzip viel zu einfach und würde Kosten vernichten, in diesem Bereich Arbeitsplätze vernichten. Also man weiß heute, dass viele Knie, das kann man auch in den Zeitungen lesen, 35.000 überflüssige Knieoperationen kann man im Tagesanzeiger lesen und so weiter. Da wird schon unnötig operiert und auch an den Menschen. Also für mich grenzt das teilweise an Kriminalität, was mit Operationen, was mit orthopädischen Operationen gemacht. Nicht alle natürlich, aber ich würde behaupten, ein großer Teil ist überflüssig. Das heißt also, Leute, die jetzt zu Hause wirklich irgendwelche Gelenkschmerzen haben im Bereich des Bewegungsapparates, von den Füßen zu den Knien zu den Hüften, wenn die es mal testen würden, einfach 2, 3, 4, 5 Monate mit einem solchen Schuhwerk zu gehen, könnten sie dann entscheiden, ob der Schmerz weg ist, eine Operation sinnvoll ist oder nicht. Aber bevor man den Schritt wagt zur OP, wäre das eigentlich der bessere Schritt. Also wenn es degenerative Schmerzen sind, degenerative Probleme, Gelenksabnützungen oder sogenannte Arthrose, das ist separat ein was ist Arthrose, was kann man dagegen tun, muss man das operieren, und natürlich sehr spannend für ein separates Thema. Was ist das Ergebnis? Man muss nicht operieren bei Arthrose? Also wenn ich gerade degenerative Arthrose, nein, auf keinen Fall. Auf keinen Fall. Da gibt es Alternativen. Arthrose ist auch Abnützung von Knorpel. Das wurde schon 1892 herausgefunden, dass Knorpel wieder, das Wolffsche Gesetz besagt, dass Knorpel wieder, also das sagt zwar nicht, dass Knorpel wieder aufgebaut werden kann, aber dass Knochen und Strukturen im Menschen gestärkt werden, wenn man es richtig belastet, eben nicht schädigend belastet, sondern wenn man es gesund belastet. Da kommt dann die Qualität der Bewegung ins Spiel. Aber zurück zur Frage, ja, ausprobieren, das braucht keine 6 Monate. Ich erlebe Hunderte und Tausende von Kunden, die sind in einer Minute, gerade bei Kniearthrose, da habe ich eigentlich noch nie erlebt, dass man nicht innerhalb von 2, 3 Minuten eine sofort massive Schmerzlinderung bis und mit Schmerzfreiheit gespürt hat. Sofort. Fairerweise muss ich dazu sagen, dass man da ein bisschen eine Anleitung braucht. Das machen wir aber auch in unseren Jobs. Wir produzieren ja Schuhe. Dort kann man auch diese Anleitung bekommen. Man kann Schuhe für 2 Wochen mieten, man kann es ausprobieren. Also eine Operation kann man ja nicht ausprobieren. Da hat man dann operiert und das ist irreversibel. Also dieses Zerschneiden, diese Schnitte, auch wenn es minimalinvasiv ist, das wird der Faszienapparat zerstört. Das wäre wieder ein spannendes anderes Thema, Faszienapparat. Was ist das? Was steckt dahinter? Das ist unter anderem der Bordcomputer unseres Menschen. Und das ist wie wenn man einem Computer ein Stück rausschneiden würde. Da wird so viel zerstört mit Operationen. Natürlich bei Unfällen und so weiter. Es gibt Bereiche, wo orthopädische Operationen sinnvoll sind und wo wir dankbar sein dürfen, dass es die gibt. Aber es gibt eben leider auch sehr viele überflüssige, körperschädigende
Und es gibt Fernsehsendungen, da nennen die das so, das sage ich jetzt weiter, kann man auf ZDF und so weiter auch schauen. Das grenzt an Kriminalität, was teilweise gemacht wird. Ja, das ist halt immer, wenn man im Leid drin ist, dann glaubt man natürlich immer sofort jedem Arzt im weißen Kittel alles. Und ich bin jetzt darum froh, dass wir darüber reden, über ein Lösungssystem. Also deine Schmerzen sind weg. Ich denke jetzt gerade an meine 2 Töchter. Ich habe 2 Eiskunstläufer zu Hause und die haben beide Knieprobleme. Jetzt habe ich dich gerade verstanden. Eigentlich müssten sie es auch mal versuchen, tagsüber mit solchen Schuhwerkern zu gehen und zu schauen, ob sich dieser Schmerz verändert. Ja, der wird sich garantiert. Es gibt keine Garantie in der Medizin, aber mit allerhöchster Wahrscheinlichkeit ja. Es kann Erstreaktionen geben, man braucht teilweise Begleitung. Es kommt darauf an, wie gut die Füße ausgebildet sind, was die Kraft, Beweglichkeit und Balancierfähigkeit der Füße, je besser die sind, desto weniger Erstreaktionen man hat. Also früh beginnen ist natürlich auch empfehlenswert. Wir sind ja auch im Spitzensportbereich tätig. Wir sind ja Namensgeber eines Fußballstadion mit dem Kibun Park des FC St. Gallen. Genau. Und da nutzen die Spieler, die Profis, unser Konzept jeden Tag. Vor allem, also nicht nur die Verletzten, aber die Verletzten sowieso, präventiv halt, damit sie sich weniger verletzen und auch schneller wieder fit sind. Und das zahlt sich, seit 12 Jahren machen wir das und das zahlt sich auch dort aus. Und was für den Profi gut ist selbstverständlich auch für uns Normalverbraucher gut. Ich selber hatte hochgradige Kniearthrose, mich wollte man schon x-mal operieren. Ich kann das jetzt hier nicht zeigen, aber ich bin hochbeweglich geworden. Also ein bisschen kann man ein bisschen kann man schon zeigen, das ist ansatzweise. Es ist also sehr, sehr viel möglich, nicht nur wegen unseren Schuhen, sondern vor allem was biomechanisch, bewegungswissenschaftlich passiert dahinter, was passiert, wenn man eben auf elastisch federnden Sohlen geht. Ich möchte einen kleinen Sprung machen, einen weiteren Sprung wegen der Sendezeit. Wir werden noch viel mehr dokumentieren natürlich. Meine Überlegung ist gerade, es gibt ja viele Leute, die jetzt noch keine Schmerzen haben, sich nicht mit Schuhen auseinandersetzen, weil der Leitdruck nicht da ist. Aber irgendwann ist er da. Dann ist das eigentlich eine gute Option. Und generell bei älteren Leuten, ich sage jetzt so 60, 70, 80-jährige Leute, können die problemlos auf unsicherem Boden laufen. Problemlos nicht, aber da gibt es hunderte von Aussagen. Eine vom Professor Dr. Hecht ist ja ein sehr, auch hier bei QS24, ein sehr bekannter Arzt, 97-jährig. Er macht Aussagen, er geht tagtäglich überall. Einer von unseren 2 Millionen Kunden. Auch er hat mit 91 begonnen. Und für ihn war es überhaupt kein Problem. Für andere, die 60, 70 sind, wo die Füße halt sehr schlecht, sehr instabil überpronieren oder nach außen knicken, wo die Füße sehr schwach ist, kann es mit Anfangsschwierigkeiten verbunden sein. Da wir verkaufen ja in unseren Gesundheitsshops nicht nur einfach Schuhe, sondern unser Hauptanliegen ist natürlich Beratung. Wir wollen, dass unsere Kunden und Kundinnen, dass die begeistert sind und das auch wieder weitertragen. Wir hören uns das Interview ganz kurz an, was da der Herr Hecht. Man geht wie auf ein Moos, wie auf Teppich und die Füße werden massiert, die Schmerzen nicht, es gibt überhaupt keine Schmerzen mehr an den Füßen. Was das Schönste ist an diesem Schuh, der Schuh passt sich dem Fuß an, während sonst der Fuß sich an die Schuhe anpassen muss. Und das ist also der große Vorteil. Ja, noch zu sagen, der ist jetzt gerade 98 geworden, sogar der Professor Hecht. Und wir haben wirklich ganz viele Sendungen mit ihm machen dürfen. Er schwärmt davon, das ist unglaublich.
Also für jeden Menschen wäre dieser Schuh etwas Gutes. Jetzt noch den Sprung nochmals zu deinem Imperium, wo du da aufgebaut hast und so viele Millionen Schuhe glückliche Menschen gefunden haben. Es ist ja, du machst das, du hast das gegründet, jetzt ist dein Sohn ja auch, der beliefert ja die ganze Welt mit seiner Schuhmarke. Wie ist denn das gewachsen? Wie konntet ihr das organisch überhaupt noch finanzieren? Ja, das ist so eins unserer Prinzipien, dass wir das organisch funktionieren. Ich habe mit Schuhen ja begonnen, erst viel später nach der Zeit in Korea, in der Schweiz, als ich eben, wie gesagt, 45 war, bin ich etwa das erste Mal an das Thema rangekommen. Und wir haben 7 Kinder aufgezogen, 4 eigene und 3 Pflegekinder. Und ich musste das machen, um Geld zu verdienen. Wenn ich wieder einen Schuh verkaufen konnte, dann bin ich nach Zürich gefahren und habe telefoniert mit diesen Leuten. Und dann hatte ich wieder 200-300 Franken eingenommen. Und davon haben wir wieder gelebt. Wir haben ganz, ganz unten begonnen, das erste Mal, zur Zeit von MBT. Das war so ein Schuh mit Abrolsohle. Mag ich mich erinnern, ja, da konnte man nie gerade stehen, oder? Konnte man nie gerade stehen. Da hatte ich halt diese Materialien, was wir jetzt haben, noch nicht. Und das war der erste Wurf, aber das war dann innerhalb von 8 Jahren ist das ein weltweit umspannendes Unternehmen geworden. Wir hatten mehrere tausend Angestellte und Fabriken in China, Vietnam und Korea. Und wo ich dann das verkauft habe, 2006, wo ich wusste, ich möchte wieder von unten beginnen. In der Schweiz haben wir uns dann entschieden, in der Schweiz eine Schuhfabrik zu machen. Also das ganze Gegenteil. Praktisch alle sind ja weggegangen nach Fernost. Und ich hätte die ganze Infrastruktur in Fernost gehabt und bin in die Schweiz gekommen, auch in Italien. Mein Sohn hat dann, wo ich MBT verkauft hatte dann selber mit Joya begonnen. Und so haben wir mit Kibun und Joya zusammen heute Firmen in Korea, Schuhfabriken in Korea, in Italien und in der Schweiz. Und alles ist so gewachsen. Wie hast du das gesagt? Wie sind wir gewachsen? Organisch. Organisch, genau, ohne Fremdfinanzierung. Wir haben alles immer wieder investiert. Auch jetzt investieren wir alles immer wieder in neue Maschinen. In der Schweiz ist ja wichtig, dass man sehr viel automatisieren kann. Wir haben eigene Roboteranlagen selber hergestellt, da ich als Maschinenbauingenieur ja dann Zugang auch dazu habe. Und wir entwickeln, wir stecken immer alles, was wir verdienen können. Mit Corona war es jetzt ein bisschen eine Durchstrecke, aber trotzdem funktioniert es. Also Gott sei Dank dürfen wir auch jetzt organisch wachsen, ein bisschen langsamer, aber ich bin guter Dinge, dass das jetzt wieder so geht wie vor Corona. Also in der Schweiz kann ich in eine Apotheke reingehen. Ich sehe es in so vielen Apotheken stehen, wo Beratungen stattfinden. Da stehen noch irgendwie die Schuhe als Regal noch da, man kann sie testen. Wie viele Länder habt ihr da bestückt, wo man sich heutzutage beraten lassen kann über diese großen Marken? Also wir sind etwa in 40 Ländern vertreten. In einigen Ländern halt nur mit ein paar wenigen Shops. In der Schweiz sind es etwa 200, wie du richtig sagst, auch Apotheken und Drogerien. Wobei schon wichtig ist, dass man dort hingeht, das findet man auf unserer Webseite, wo man auch gute Beratung bekommt in den Kibun Joya. Die heißen Kibun Joya, ist eine separate Firma, wo wir eigene Shops haben, auch in Rom, in Barcelona, Südspanien, in Deutschland, in der Schweiz, in Zug, in Arbon, in St. Gallen. Und sehr empfehlenswert ist schon in die großen Shops, wo man große Auswahl, wir haben so viele verschiedene Sohlen. Das Kernelement ist ja das elastische Federn. Ja. Die Schuhe sind nicht einfach bequem, sondern dieses Trampolin, dieser Trampolineffekt ist entscheidend. Und
Wir haben ganz viele Sohlen und es ist empfehlenswert, irgendwo hinzugehen, wo man auch die ganze Auswahl testen kann. Ausprobieren kann an sich selbst oder eben auch Schuhe für 2 Wochen mieten kann. Und das hat von unten, ganz unten, dem Bewegungsapparat einen Ausgleich, ein Training zufolge bis zu den Halswirbeln. Ja, das ist ja klar, wenn man in Ländern, wo man Earthquakes, wo man Erdbeben hat, Ja. dann muss man am Fundament, dann muss das Fundament flexibel sein. Wenn das Fundament starr ist, alle Kräfte, die unten falsch sind, am Fuß, die wirken sich nach oben verstärkt aus. Ja. Also je schlechter die Füße sind, desto größer werden die Kräfte in der Halswirbelsäule. Das geht natürlich durch den ganzen Körper durch. Und wenn man balancierend geht, eben auf so Trampolinsohlen, elastisch federnden Sohlen geht, dann gehen die Kräfte, das ist dann eben wieder Mechanik, dann gehen die Kräfte nach unten und die Füße mit ihren etwa 30 Knochen und etwa 30 Muskeln, die sind dafür gebaut, sich dem Untergrund anzupassen. Nur werden sie auf den flachen Böden nicht trainiert. Aber wenn die kräftig sind, wenn die Balancierfähigkeit sind, wenn die beweglich sind, dann nimmt das sozusagen die Schläge, die schlechten Kräfte, die gefährlichen Kräfte von der Halswirbelsäule in den Lendenwirbelbereich, Hüft und Knie, entfernt das die schädlichen Kräfte und nimmt die in die Füße dort, wo sie hingehören. Ich staune über dieses Potenzial. Ich verstehe jetzt immer mehr darüber. Das ist ja unglaublich eigentlich. Also wir kommen der Natur wieder einen großen Schritt näher. Wir kommen wieder zurück ins Reisfeld, wo du diese Erfahrung gemacht hast. Heute in diesem Schuh drin ist eigentlich das Verhalten des Reisfelds. Ja, du hast vorher kurz erwähnt, dass alle Leute diese Schuhe brauchen würden. Wer es nicht braucht, sind die Menschen, die barfuß in der Natur gehen. Das ist ja noch besser. Wir versuchen die Unebenheit, die unterschiedlichen Bodenarten zu imitieren. Wenn man sich vorstellt, man geht barfuß im Sand, dann merkt man ja, erstens merkt man es ist wahnsinnig, es ist sehr herrlich. Aber wenn man sich vornimmt, wenn man mal im Urlaub ist, am Meer, wenn man sich vornimmt, mal eine halbe Stunde am Meer entlang zu gehen, dann merkt man, wie anstrengend das ist. Und dann wünscht man sich wieder die Bequemlichkeit auf dem flachen Boden. Aber diese Bequemlichkeit ist sehr verführerisch, weil sie zum Klappfuß führt und die Füße eigentlich schwächt, respektive die harten Böden trainieren unsere Füße nicht, machen eigentlich das Fundament unseres Körpers kaputt. Und darum hat mein Lebensweg dazu geführt, dass ich wie diese Sohle erfinden durfte, die dieses Reisfeldgefühl oder das natürliche Barfuß-Gehgefühl in unseren Alltag zurückholt. Lieber Karl, ich muss leider jetzt schon zum Ende kommen. Ich würde dich am liebsten unterdrücken, aber ich glaube auch ein Applaus, ein herzliches Dankeschön. Wenn das nicht Naturmedizin ist, liebe Zuschauerinnen und Zuschauer, dann weiß ich auch nicht mehr. Also ich bin tief berührt. Ich kenne diese Schuhe schon viele, viele Jahre, habe sie selbst immer wieder getragen, habe auch Finken hier oben im Geschäft oben, wo ich immer wieder trage. Es ist einfach wirklich extrem gesund. Und wenn ich jetzt gerade gehört habe von Karl, man kann es ja im Shop mal testen. Einfach mal so unverbindlich mal testen, 2-3 Wochen und schauen, ob Ihr Bewegungsapparat schmerzfrei wird. Boah, dann geht mir das Herz auf, da bin ich voll erfüllt, voller Stolz und glücklich zu sein und glücklich, dass Sie das versucht haben und wirklich auch schmerzfrei geworden sind. Lieber Karl, du bist ein ganz großer Mensch, voller Demut und Bescheidenheit, und ich möchte einfach ganz herzlich Danke sagen, dass du uns das vorgestellt hast. Das gehört einfach zur QS24. Herzlichen Dank. Danke. Vielen Dank, Alexander. Ich dachte schon, Schweizer Schule seien ausgestorben. Jetzt hast du sie wieder gebracht. Großartig. Es geht weiter. Ich wünsche Ihnen alles Gute von ganzem Herzen und bis ein anderes Mal. Auf Wiedersehen miteinander.